Wie verhalte ich mich als Chef bei der Betriebsfeier? Du ballerst dich natürlich total weg und drehst komplett durch. Bitte natürlich genau das nicht. Bei so einem Firmen-Event sollte dir als Chef der berühmte Spagat zwischen Nähe und Distanz gelingen. Und klar, eine kollegiale und offene Unternehmenskultur macht es deutlich einfacher. Mein grundsätzliches Rezept: suche gute und lockere Gespräche mit den Mitarbeitern, zeige Wertschätzung und bitte sprich nicht nur mit den Kollegen, mit denen du sowieso schon immer im Job sprichst. Nutze die Gelegenheit, um den Teamzusammenhalt in einem lockeren Rahmen zu verbessern.